Na, Keingruber, was macht denn unser Digitalisierungsprojekt? Unser Digi ist quasi mitten in der Entwicklung. Aha, und was genau entwickeln Sie da grad? Dieses scheiß Ladekabel. Oh mei. Schon mal was vom Induktionsladen gehört? Na, wo ist der? Wer? Ja, dieser Induktionsladen. Oh mei. Breitwieser, übernehmen Sie doch das, bittschön. Was? Ja, die Digitalisierung der internen Aufträge. Da brauch ich erst einen schriftlichen Auftrag. Ach, lassen Sie's gut sein. Mach ich halt das auch selber. Ja? Wie schaut's aus in der Entwicklungsabteilung? Brotzeit? Entwicklungsabteilung. Das gefällt mir. Entwickeln wir mal das da. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.